Wir wollen nach 50 Jahren heute nur feiern, feiern dieses Wiedersehen. Den Feind, den lassen wir in diesem Tag beiseite. Ein Morgen kommt, an dem auch hier das Rechte, Deutsche, wieder zu sich auferstehen wird. Geehrte Veteranen Stars, im Namen Ihrer Kameraden überreiche ich diesen schlichten Strauß. Bekannt wart ihr als Heldenmädchen, Heldin, die aus Tapferkeit vom Feind ein Bein im Schnee gelassen hat. Wir verneigen uns voll Demut vor dem Opfer, das die Heldin hat gebracht. Als Ehrbietung vor der Heldin erlauben wir uns frei, die beste Szene aus ihrer größten Schlacht für sie ein wenig nachzustellen. Vor 50 Jahren und da drüben ist's gewesen. Ganz genau. Unerschrocken wie in Tollwut bin geschlichen ich voran. Kein Schnee der Welt verbaut mein Schussfeld voll der Walzen. Dem besten Kamerad, dem eigenen Vater, habe ich zugeflüstert noch. Ich tu mich etwas absentieren, Vater. Schau mir den Abschaum nur noch kurz von hinten an. Genau, so war's. So ist es gewesen. Ganz genau. Da hab ich sie gesehen, die faulen Ärsche, angesoffen, weibisch, zitternd. Allein hätte ich den Haufen stellen können, doch ich bin ein viel zu guter Kamerad. Und winke selbstvergessen mir zur Seite den eigenen Druck, den besten, heiligen, auf dessen Sieg nur im Verbund geschehen ist. Helden, Rechte! Doch mein Winken hat den Feind erweckt. Dann ging es schnell. Ha, schlecht getroffen. Der Feinde Kugeln haben nur zerfetzt mein Bein. Mein eigener Vater muss mich zerren aus dem Schussfeld. An das erinnern wir uns nicht. Gesagt habe ich zu ihm: Bring mir eine Klinge vom Rasierer, Vater. Ich schneide mir ab das eigene Fleisch, damit ich weiterhin und ohne Pause auf alles Falsche zielen kann.
Genau so war's. Ich glaub so war's. Bin ich mir sicher, ob es wohl so war? Ein Kerl, ein strammer Ganzer. Hat nur gefehlt, das eine noch. Dass ein richtiger Mann sie wären gewesen. Honorige Frau Saar. So war's. Was anderes behauptet immer nur der Walsch. Verehrte Herren und auch die Dame, ihr Mahl wird dann verzehrbereit. Nicht im Stuhl, gleich in den Toiletten. Nachbar gibt's Fragen. Saps! Nur Saps! Was steht heute an der Anschlagtafel? Spaghetti Bolognese Art. Bin ein Schweinig? So etwas Falsches fress ich nicht. Menschenkinder, fern sind sie mir und fremd. Erkenne ich das Toteis meiner Wunden, gewahre ich die kalte Flamme, die rastlos in mir brennt. Daheim, im Reich, die schöne Zeit an unserer Ostfront. 41 war's. Weltengeschrei aus 1000 Menschenlassen hat gestört uns weiter nicht. Hab stets getan, nur meine Pflicht. Das fehlende Bein machte mir den Kampf unmöglich. Doch zum Schreibtischhocken hat's gereicht. Gezielt hab ich getippt, gelistet jene Namen, die unwert mir erschienen sind. Wie kann es sein, dass Nachbarn zielen hier auf Nachbarn? Wie kann es nur sein, dass Gartenzäune nichts weiter mehr als Fronten sind? Ist nicht lange her, da habe ich die Schuhe geflickt. Von Gianni, Luigi, Salvatore. Und jetzt ziehe ich auf die Fersen, Beine von Matteo und Simone. Wie kann es nur sein, dass Nachbarn zielen aufeinander? Vater, still! Nenn die weichen Nachbarn nicht! Vater? Dich noch einmal jung zu sehen? Die Luft ist rein jetzt wieder, Wicker! Kannst getrost und nachgehen dem, was man dich geheißen hat. Saps! Nicht einen Schritt! Woher kennst du meinen Namen? Was hat ein altes Weib verloren an der Front? Mehr weiß ich als nur deinen Namen. Vielmehr weiß ich, du tapferes Kind. Nicht einen Schritt! Rechtes Blut und rechte Haltung, unerschrockener Blick. Tochter eines braven Schusters, an dessen Seite brav zu Dienst. Victoria! Sag nicht meinen Weibernamen, sonst muss ich mich erbrechen gleich! Dann sag ich Wickel. Ha, wie ist das Reizen? Noch einen Schritt, ich schieß dich ab! Hab dich vermisst vor einem Schlachtfeld. Hast gekämpft an einer Nebenfront? Was weißt du schon von den Fronten, Alte? Darf nur das tun, was der Marschall mir erlaubt. Das Bett vom Kommandanten lüften, ihm ein Brot schmieren, auslernen sein Nachttopf. Das darf ich. Nachttopf lernen?
Schmieren Brote? Glaubst du, dass ich mehr als Traktor bin? Schau dich an, für einen Bursch könnte man dich halten. Kämpfen würde ich lieber wollen. Stimmt schon. Niederschießen jeden. Sch. Wickerl. Spuck aus, wer du nun bist. Erkennst du mich noch immer nicht? Nicht länger musst du sein, ein Traktier. Wickerl, jetzt machen wir zur Heldin. Dich? Mich! Drück! Drück ab! Feig am Ende? Frauenzimmer! Vater! Hilf! Ich will es behalten! Vater! Ich will es nicht lassen, das Schnee im Schnee! Na, guten Morgen, Kameradin. Warst du wach die ganze Nacht? Hab wirklich ich mein Bein zerschossen? Mir zerfetzt das eigene Fleisch? Aber Kameradin, was Sie nur reden? Hab ich? Das können Sie nur selber wissen. Hab in mein eigenes Fleisch dich wild geschossen? Haha, das wär's. Schießt sich so ein dummes Madel dreimal hin ins eigene Fleisch, nur um sich dann selbst und lebenslänglich eine Heldin vorzuspülen. Glatt brauchen können wir so ein Ammelmärchen. Gut zu Zwecken, Recht und Deutsch. Müsst halt nur noch biegen hin zu etwas besserer Form. Das Madel, das sich selbst zum Krüppel hat geschossen, kann nur ein Gerücht des Feindes sein. Wie? Wie habe ich es verloren? Lawinensprengung? Nein, ein Felssturz. Am Ende gar ein treuer Kamerad? Ich wollte es nicht lassen müssen in dem Schnee da. Haxen, heimwillig. Lass gehen uns das letzte Stück. Haxen, trag doch endlich weiter mich ins Gestern, dass mein einziges Morgen, dass mein einziges Heute ist.